I've been seeing lonely people in crowded rooms, covering their old heartbreaks with new tattoos. It's all about smoke screens and cigarettes, looking through low lights and silhouettes. But all I see is lonely people in crowded rooms. And the city's gonna break my heart. The city's gonna love me, then leave me alone. The city's got me chasing stars. It's been a couple months since I felt like I'm home. And am I getting closer to know where I belong? The city's gonna break my heart. She's always gonna break your heart. No. I remember mornings when my head didn't hurt. And I remember nights when art didn't feel like work. She wakes up at noon and she's out till three. She leaves a perfume all over me. I remember mornings when my head didn't hurt. Oh, the city's gonna break my heart. Max Lenz. Marc, du hast hier schon einige Talente gehört und gesehen. Mhm. Max steht hier schon sehr für diese Show, oder? Muss man sagen. Ich finde, gesanglich warst du heute Abend der Beste. Danke. Du hast dieses Lied perfekt gesungen. Es geht bei dir nicht darum, irgendwie den Gesang jetzt zu verbessern, so in der nächsten Zeit. Das ist richtig geil. Das haben wir. Es geht ein bisschen um den Rest. Es geht darum, irgendwie zu finden, was machst du jetzt mit diesem Ferrari, den du da jetzt irgendwie im Hals stecken hast? So? In welche Richtung fährst du ihn und so? Und irgendwie da hat man das Gefühl, das ist noch nicht am Ziel. Dankeschön. Max, das war mit Abstand deine beste Performance von diesem Song und dafür kannst du richtig, richtig, richtig stolz sein. Also das ist unglaublich. Ich muss sagen, jedes Mal überrascht du mich aufs Neue. Ich denke mir, wie kann man so eine Tiefe jetzt schon haben? Irgendwie, man will wissen, wer dieser Künstler ist. Und du bist jetzt schon einer für mich der größten Sänger, die ich bis jetzt hier auf der Bühne gesehen habe. Und du bist Hammer. Danke, Nico. Für mich klingt das gerade sehr nach Hot Seat. Ja oder nein? Es ist so scheiße, ne? Also, Nico, es tut mir leid. Ja. Ich sag da nichts. Egal, was er jetzt macht, es kann eigentlich nur falsch sein. Wenn man jemanden vergleichen will, dann wär's das du und dann wär's das Nico. Ihr beide habt halt diese Stimme, die sofort einen ergreifen und sofort dieses, was man gar nicht erklären kann, was man nicht lernen kann. Und Nico hat halt diese Entwicklung, die ihn jetzt schon so weit gebracht hat und vielleicht noch ein bisschen weiterbringen werden jetzt für diese Zeit. Und deswegen habe ich leider keinen Hot Seat für dich und ich kann es nicht fassen. Trotzdem Dankeschön, Nico. Danke, Max. Danke für die coole Zeit. Ah. Das war tatsächlich spannend. Viele können es vielleicht nicht fassen, aber du hast ja auch noch die Chance,
auf die Comeback-Stage. Ich würde dir wirklich die Daumen drücken. Mal schauen. Und ich glaube, da unten deine Family auch. Ja. Also, danke, Dankeschön, dass du dabei warst. Haben wir den Goosebumps? Ist das scheiße, ey.